Anlass war und ist eine fassungslose Verzweiflung über eine europäische Politik, die Menschen ersaufen, verhungern und verdursten lässt, die vor Krieg, Hunger und Verfolgung nach Europa fliehen. Als die Liste von United for Intercultural Action im Juni 2017 als Beilage im Berliner Tagesspiegel erschien, in der eine Gruppe internationaler Journalisten die dokumentierten, auf der Flucht gestorbene Menschen zusammenträgt, war das Anlass für mich, mit künstlerischen Mitteln die abstrakte Zahl von über 35.000 Toten, die Dunkelziffer ist um Mehrfaches höher, in eine konkrete sinnliche Form zu übersetzen. Es entstand das Projekt Mare Nostrum längs der Isar, mit dem ich Anfang 2019 in München begann. Jedem der toten Frauen, Kinder und Männer widme ich einen Kieselstein aus der Isar, graviert mit ihren Namen und wenn die nicht bekannt sind, mit einem NN für No Name. Diese Steine werden von der Quelle bis zur Mündung der Isar einen Traumpfad markieren, ein poetisches Klagelied, notiert über 300 Kilometer mit einem stummen Stein alle 8 Meter. In Vorbereitung dazu entstehen in den Ortschaften entlang der Isar, wie hier in Landshut, zeitweilige Installationen und Skulpturen aus gravierten Steinen, die später in den Traumpfad aufgehen. Ich merke natürlich mein Alter, aber ich fühle mich wie ein Kind. Kindheit im Alter oder so. Also es hatte etwas Unschuldiges. Ich saß auch da oben in der Astgabel und spürte dieses Freiheitsgefühl, was man als Kind hat, wenn man einen Baum besteigt. Man fühlt sich dann wie der Fürst, der auf den Bäumen lebt oder so, also die Erde von oben betrachtet. Und es hat sowas auch etwas Abgehobenes und trotzdem in der Welt sein, weil ich mit meinem ganzen Körper, der 78 und natürlich nicht mehr diese Beweglichkeit hat, aber die Freude daran hat, sich so weit auszuprobieren, wie es ihm, dem Körper, das spricht halt mir, möglich ist. Wie wirken die Geschichten, also wie wirke ich auch in meiner Arbeit auf die Umgebung, und da kann ich also hier von diesem Platz nur sagen, es war großartig, also ich habe keine Genehmigung nachgefragt. Ich habe einfach angefangen, weil ich nicht aus Protest oder um zu provozieren, sondern ich sage mir, ich arbeite mit dem Material, das ich hier finde, und das verfremde ich für einen Moment, wie ich hier diese Steine, die ja im Allgemeinen auf der Erde liegen, in einen schwebenden Zustand bringe. Die werden mit der Zeit, oder wenn hier die Flut kommt, ja, also die Mulde geflutet wird, werden die runterfallen oder sich verhakeln oder irgendetwas. Aber sie waren eine gewisse Zeit da und liegen eigentlich im Bereich der Isar. Und so löst sich also dieses Kunstwerk oder diese künstlerische Arbeit mit der Zeit wieder auf. Sie entsteht also aus dem Material, was ich hier finde, macht für einen Moment, der länger oder kürzer dauert, eine Form und verschwindet dann wieder. Als wenn nichts gewesen wäre. Und doch war etwas. Es ist aber in diesem Raum etwas passiert und das hat den Raum verändert. Das heißt, auch so oder so, negativ oder positiv, auch diejenigen, die daran teilgenommen haben. Aber es ist nicht mehr da, aber es war etwas da. Und das ist so mein künstlerisches Credo. Ich mache eigentlich seit 30 Jahren Kunst und wenn ich mir das anschaue, was ich alles gemacht habe, in Palermo, Augsburg, Bremen, München, dann beschäftigen sich diese Installationen alle mit dem Thema Migration.
im Aha. engeren oder weiteren Sinne. Und das ist auch ein bisschen das Bild, das das ich in den Kieseln sehe, die ja permanent bewegt werden. Und ich werde öfter häufig gefragt, ob das nun, oder mir wird gesagt, das ist ein tolles Mahnmal oder ein Denkmal oder ein Ehrenmal oder so. Und dann sage ich, nein, das ist das alles nicht und das will ich auch nicht, sondern es sind Steine des Anstoßes, sowohl im passiven Sinn als auch im aktiven Sinn. Es soll etwas anstoßen bei den Leuten und das möglichst nicht nur im Kopf, sondern auch im Gefühl. Und das habe ich hier erlebt und war wirklich erstaunt über den durchgängig positiven Zuspruch von Passanten. Mare Nostrum begann vor etwa 3 Jahren. Es ist zu dem Zeitpunkt eine Liste erschienen, die von internationalen Journalisten aufgestellt wurde, über die Menschen, die auf dem Weg nach Europa nachweislich gestorben sind. Verhungert, ertrunken, verdurstet in der Wüste. Und diese Liste umfasst ca. 35.000 tote Menschen, Frauen, Kinder, Männer. Mir ist noch nicht ganz klar, ob ich die Menschen, also die hinter den Steinen sehe, ob ich die ob ich die in eine Linie auflösen soll oder sozusagen in ihrer letzten Stunde beieinander lassen sollte. Und die Installation hier bezieht sich auf ein Unglück, das 2015 im Mai passiert ist vor Kreta, wo ein Schiff mit 700 Leuten havariert ist oder gekentert ist und etwa 400 gerettet wurden und 300 Menschen gestorben sind, ertrunken sind. Und dann gibt es so berührende Geschichten von Müttern, die mit 3, 4 Kindern umgekommen sind. Und da bin ich mir noch nicht im Klaren darüber, ob ich die in diese gedachte Linie, in diese Totenklage, ob ich die auseinanderreißen soll oder zusammenstellen soll. Es ist hier jetzt mal der Versuch gewesen, mit 300 Steinen sowohl in die Linie zu gehen, als sie auch hier an den Bäumen beieinander zu lassen. Und wo sie hinfallen, da bleiben sie eben dann liegen, also wenn die Drähte durchgerostet sind oder so. Habe sie auf eine Ebene gemacht oder gehängt, weil ich mir vorstelle, dass wenn die Flutmulde vollläuft, und ich habe da drüben am Baum den Wasserstand gesehen, der sich abzeichnet, also wenn sie voll ist, dann schweben die Steine kurz über dem Wasser. Ein beeindruckendes Bild für den Hintergrund. Und vielleicht ist es auch so, dass sie im Wasser hängen werden. Das sind alles noch Entwicklungen, die diese Installation macht und die ich natürlich auch gern verfolge. Also ich dokumentiere diese Arbeit fortlaufend und das wird bleiben. Also oder vergilben. Das ist natürlich die Alternative.
Und die schreibe ich fort. Und da drin finden sich auch, oder beschreibe ich viele Beobachtungen und Begegnungen mit den Menschen. Also schreibe weniger über das, was ich mache. Ich erkläre das eigentlich auch ganz ungern. Also ich sage, das muss für sich sprechen. Und dafür ist dieses Medium Buch. Also das wird zwar bebildert und ist bebildert, aber da kommen auch so, ja, Landshuter Innenansichten. Das sind kleine Begegnungen, die ich da drin schilder, die nicht so direkt, also wo nur die Skulpturen Anlass sind für etwas, was sich dann ganz anders entwickelt. Also ich wurde vom Haus International eingeladen, in der Rochuskapelle oder um die Rochuskapelle herum etwas zu machen. Die haben mich wiederum im Bellevue gesehen, wie ich da gearbeitet habe, und die Annelies ist gekommen und gefragt, was machst du da? Ja, könntest du das auch in Landshut machen? Und dann habe ich gesagt, ja, wunderbar, so soll es sich ergeben. Und dann kam ich nach Landshut, und da waren aber die Restriktionen derart, dass ich also nicht nach draußen durfte, weil da hätte es erst wieder eine Genehmigung vom Stadtgartenamt gebraucht. Die hat Annelies auch eingefordert. Die Antwort kann ich nur, also mir hat die unglaublich Spaß gemacht, aber man kann sie nur als Verwaltungspoesie bezeichnen. Also auf einen solchen Vorschlag kam dann, ja, dann könnte aber diese Wiese, diese kleine Dreckswiese, die davor ist, also die voller Hundescheiße ist und so, dann kann die nicht gemäht werden, und dann müsste man darauf achten, weil das Gras ja dann nicht mehr hochwächst und. Und das würde dann letztendlich 600 € kosten. Also die Wiese wieder herzustellen. Und dann habe ich beim Riebelwirt gefragt, ob er den Steinen über den Winter Asyl gibt. So wie ich Leuten zuhöre, hier, die übrigens sehr schnell, das fand ich sehr interessant, zu ihren Lebensgeschichten kommen. Und manchmal habe ich gedacht, nein, jetzt erzählt er schon eine Stunde. Aber das ist ja das, was ich will. Also dann komme ich in den, ja, ich will doch aber noch weitermachen, ich will doch noch einen Stein aufhängen. Und dann sage ich, nee, das willst du jetzt überhaupt nicht. Und diese Geschichten haben auf unterschiedlichsten Ebenen alle was mit Flucht zu tun. Mit Flucht, mit Migration, mit Veränderung, mit Scheitern, mit Neuanfang. Und ja, und wenn ich an dem Punkt bin, dann sage ich, das ist Kunst. Also für mich.